Jemand fährt regelmäßig Velo, ist sich gewöhnt Velo fahren und du schenkst ihm ein Töffli. Steigt die Person auf das Töffli auf und du sagst: „Ah ja, ich gebe das gratis, das ist ein Geschenk.“ Und die Person fährt dann mit dem Töffli weg, aber stellt nicht den Motor an, sondern tut mit der Pedal trampen, oder? Und fährt weg und du sagst: „Hey, hey, du hast das falsch verstanden.“ Also entweder weiss die Person nicht von der Kraft von dem Motor, von dem Töffli, oder sie hat die Kraft vom Motor vergessen, oder? Oder sie ist sich so gewöhnt, im alten Modus sich fortzubewegen, dass sie mit dem Pedal weiter trampt und davon fährt, oder? Sind wir als Christen so unterwegs, als wäre die Auferstehung von Jesus nicht nötig gewesen? Weißt du, leben wir so ein Leben als Christen, wo wir auch könnten ohne Kraft von Gott? Und dann müssen wir uns fragen, ja, ist denn das wirklich der real deal?